Denn man gewöhnt sich nur deshalb aneinander, weil man sich voneinander entfernt. So lässt alles nach, bis einer kaum noch sein eigener Abklatsch ist. Dann lernt man das Schweigen. Viele Jahre Schweigen. Jahrhunderte Schweigen. Schweigend Kinder zeugen, schweigend einander gegenüber am Frühstückstisch sitzen, schweigend ins Büro gehen. Man schweigt, wenn man Musik hört, man schweigt, wenn man liest, man schweigt, wenn man duscht. Früher hatte er beim Duschen gesungen, jetzt tat er nur noch so. Und je lauter man spricht, desto verbissener schweigt man. Man erhebt die Stimme ausschließlich, damit man das Schweigen nicht mehr hört, damit kein anderer das Schweigen hört, damit man der anderen Schweigen nicht hört. Denn das Schweigen legt sich auf alles, erdrückt alles. Ein Schweigen war das Kissen, mit dem er sie beinahe erstickte. Das Schweigen presste ihr Schreien ins Wimmern zurück. Das Schweigen starrte aus deinen aufgerissenen Augen, o Frau, du Karikatur meiner Braut. Mein Mann, wo ist mein Mann? Niemand hat meinen Mann gesehen. Er muss fortgegangen sein. Oder hat ihn das Scheusal auf mir verschlungen? Ja, das Scheusal über mir muss ihn aufgefressen haben. Es hat ihn von innen hohl gefressen und ist fetter und fetter geworden dabei. Gewachsen ist es, bis es Größe und Form meines ehemaligen Mannes angenommen hat. Da ist von dem nur noch die Haut übrig geblieben. So bin ich getäuscht worden. Denn die Haut meines ehemaligen Mannes liegt eng der Haut des Ungeheuers an. Und wenn ich die meines gefressenen Mannes ritzte, quillten mir eitrige Tropfen entgegen, die grün und giftig sind. Aber ich ritze die Haut meines Mannes nicht. Seit Jahren ist meine Leidenschaft nicht mehr so hitzig, dass ich mich hinreißen ließe, seine Haut zu ritzen. Nein, ich will nichts mehr fühlen. Er ist mir widerlich. Und er ist auch gar nicht mein Mann. Das lasse ich mir nicht einreden. Es ist ein Scheusal, das mich ekelt und dessen Beschlafung mir übel macht. Woher nehme ich nur die Kraft, mich so sehr zu beherrschen? Denn ich darf mich nicht erleichtern. Ich muss an die Kinder denken. Aber ich räche mich. Oh ja, ich weiß mich zu rächen. Ich versalze ihm das Fleisch. Ich lasse die Zahnpastatube offen liegen. Ich frisiere mich kaum noch. Ich pflege meine Erscheinung nur mit Nachlässigkeit. Ich trage nächtens Lockenwickler.